Ich sehe gar nicht von der Schammer. Ich habe schon mal so verblendet. Ich brauche ein Outfit. Also ich sehe jetzt gerade so aus. Ich gehe in den Zirkus rein. Also mit meiner Oma. Ähm, ja. Und jetzt werde ich mir noch etwas passendes ansehen. Hi. Ich habe gerade mal meine Mero-Titel an. Ich muss jetzt hier erstmal was drauf tun. Das muss ich jetzt anziehen. Wow, das ist jetzt mein Ergebnis. Ich habe noch keine Schuhe an. Aber ich sehe jetzt wahrscheinlich meine Schuhe an. Schuhe sind an. Fertig ist mein Look. Ich verwinde hier noch ein bisschen meinen. Ja. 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 Ja.